Rosette, mein Engel, möchtest du nicht herkommen? Es ist so schön warm in der Sonne. Es ist so schön, eine solche herrliche Landschaft vor Augen zu haben, ist wunderbar. Es tut meinem Herzen gut. Ich könnte ewig so sitzen und nur schauen. Sag mal, Krono. Sollen wir das Siegel brechen, weißt du, Krono? Dann könntest du deine Wunden heilen und endlich gesund werden, mein Liebster. Oh nein, das ist etwas so Wichtiges. Ich möchte es nie wieder verlieren. Mit dir zusammen zu sein, bedeutet mir einfach alles. Weißt du, ich denke öfters darüber nach, was unsere, unsere Freunde wohl gerade machen. Aber im Moment möchte ich nur mit dir allein sein. Ich habe immer gedacht, dass ich dir so viel zu erzählen hätte, wenn ich einmal mit dir allein sein könnte. Aber jetzt, jetzt kriege ich kein Wort mehr raus. Lass uns reingehen, Rosette. Du musst dich hinlegen und ausdrucken, mein Schatz. Lass uns reingehen, Rosette. Was war ich eigentlich? Ich weiß es, aber ich habe Angst. Ich habe schreckliche Angst. Ich will nicht sterben. Ich habe solche Angst. Ich will leben. Ich will mit dir leben. Krono. Ich will mit dir leben. Liefst du, Rosette. Liefst du, Liefst du, Liefst du, Liefst du, Liefst du. Ich danke dir. Krono. Du bist. Nicht so. Untertitelung des ZDF, 2020